Herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Riraff mit dem lieben Manuel. Hallo. Ja, fast a wenig schnell gegangen jetzt. Schon a wenig schnell gegangen. Ja, schon a wenig schnell gegangen. Wir sind aber in Caravanien Town. Caravanien Town. Town. Caravanien Town, genau. Ja, halt das. Ah, guten Tag, Caravanien Town. Ist da noch was? Kann das sein, dass der liebe Mann da immer die Regale zumacht, obwohl er schon drin war? Nee, das mach ich gar nicht. Jetzt hör aber auf. Geh jetzt einmal da nuffi, du. Nuffi? Ah, da geh ich mit. Gehst du da mit, nuffi? Ja, leck mich doch an mein Zückerli. Weil das ist ein Lader. Das ist ja. Da ist ein Lader. Ja, schier. Ah, neuer Teil des Ladegeräts und der Kiste. Wow, da waren fünf. Hast du alles aufnehmen können? Da waren fünf Balken drin. Fünf Balken. Da können wir noch nicht hin, weil wir die Seilbahn noch nicht haben. Ah, ich glaub, die kriegen wir da hinten. Ah, sollte man da mal umgehen? Ich glaub, da sollten wir umgehen. Ui. Na, hallo. Hörst du zu? Ich will auch, ich will auch, ich will auch, ich will auch. Ach du Scheiße. Dad's hook. Please take care of it. Yunji. You drifted close to us from afar. I wished we'd let you in sooner. Ariel, we are harder on you than you deserve. Sorry. Ilia, I held on as long as I could. Please forgive me. Okay. Schau mal, die haben da so eine Elektrohut gehabt. Kann man da was mitnehmen? Ich glaub, das ist kein Elektrohut, nicht? Ich glaub, das ist ein Prototyp von einer Überlebenszelle. Weißt du, von der Kuppel, wo sie gesprochen haben? Oi! Da ist irgendwas am Dachl. Kann der Witz aus sein. Hinweis! Ist das normal, dass da so viel Platz ist dazwischen? Vater sagte, dass wir diesen Ort verlassen müssen. Etwas stimmt nicht mit den Schweinen. Mutter hat all unsere Fleischrationen gepökelt, weshalb wir nicht krank geworden sind. Aber Dr. Hendricks sagt, dass bald alle krank würden. Sanayas Vater ist erkrankt und er hat nie auch nur ein Stück Fleisch angerührt. Etwas macht die Runde in Caravan Town und die Stadt ist nicht groß genug, um es aufzuhalten, selbst wenn alle Kranken an einem einzigen Ort untergebracht werden würden. Sanaya sagt, dass wir uns wiedersehen werden, aber der Ozean ist so unendlich groß. Wir werden zum nächsten trockenen Ort aufbrechen, wie wahrscheinlich alle anderen auch. Es ist nicht so, als hätten wir eine Wahl. Samir, ich schrieb dir diesen Brief in der Hoffnung, dass du aus meinen Fehlern lernen wirst. Ich war Leiter des Projekts Reformation. Unser Ziel war es, die tote Erde Afrikas wieder fruchtbar zu machen. Hä? Warum ist jetzt der weggegangen? Hallo! Hallo! Hallo, meine Freunde! Also, wir haben Flüsse ausgehoben und Bäume gepflanzt. Ich musste sogar lernen, wie man einen Traktor steuert. Irgendwann werde ich dir erklären, was das ist. Es wurde immer heißer und heißer und die Arbeit wurde immer schwerer und kostete immer mehr Geld, was den Eigentümern dieses Geldes nicht gefiel. Geld war etwas, mit dem wir gehandelt haben. Man konnte es nicht essen, ja nicht einmal ein Loch damit stopfen, aber es war wertvoller als alles andere auf der Welt. Ich hätte etwas sagen sollen, aber stattdessen habe ich zugelassen, dass andere die Schuld zugeschoben wurde. Dann sind die reichen Leute gen Süden verschwunden und jetzt ist außer kargen Felsen nichts mehr übrig. Früher erstreckte sich das Land bis hinter dem Horizont. Man konnte ewig rennen, ohne je den Ozean zu erreichen. Es tut mir leid, dass du das nie zu Gesicht bekommen wirst. Ist schon recht. Denk an meine Worte, Samira, vergiss sie nicht. Und wenn du einmal Land findest, halte es in Ehren und teile die Erinnerung an all diese Dinge, die wir verloren haben, mit anderen. Deine Mutter Mariam. Mariam. Mary Ann, bitch! Monkey? Ja? Ich hab mich ein bisschen umgesehen, das ist ein Vogel auf dem Dach. Ein Vogel? So wie der Twister, ja, so wie der Twister Firebird, der wirft wieder Steine. Super. Aber da müssen mer jetzt noch nix, ja, nix tun. Wir haben dann so eine Art Zeitungsbericht. Gemeinsam unter einem Segel, die Floßdörfer Indonesiens. Nach der Überflutung Jakartas und dem Verlust des größten Teils des philippinischen Festlands bauten die überlebenden Flüchtlinge schwimmende Städte aus einer Vielzahl treibender Schiffe, mit denen sie sich auf die Suche nach neuen Ufern begaben. „Wir leben von Tag zu Tag“, entgegnete Kiptagiam. Ja, Gesundheit. Einer der ersten Bewohner dieser Floßstädte. Warum geht jetzt des so weit weg, do? Auf die Frage unseres Reporters zu den dortigen Wohnungsverhältnissen. Die Städte werden zu größten Teils von den Meeresströmungen getragen und scheinen kontinuierlich zu wachsen, was erhebliche Bedenken bei Küstenbehörden hervorruft, welchen der Meinung sind, dass sie ein mögliches maritimes Sicherheitsrisiko darstellten. Trotz dieser Bedenken. Trotz dieser Bedenken und ihrem planlos wirkenden Design glauben viele daran, dass diese Floßstädte eine echte Alternative zu den Zufluchtsorten darstellen, die gerüchteweise im Auftrag reicher Investoren am Nordpol gebaut werden. Auf die Frage nach einem Kommentar, bla bla. Genau, müssen mer noch was finden. Ich hoff, mir haben jetzt net. Ich lös die jetzt einmal aus, sonst wirst net fertig. Ja, sonst wer ich wirklich net fertig. Musst du viel lesen. Ich glaub, uns geht noch irgendwie e wichtiges Detail. Du gehst jetzt mit. Da oben is nix, da is nur der Vogel, mir müssen da oben. Hallo? Hi. Und da geht's nach, aua! Und da geht's nach unten. Lass den Vogel Vogel sein, da werkt mer wieder so lang ei. Das stimmt. Hui! Ich bin da anders mal dran. So, ich nämlich auf der Schnell gecheckt, da geht's noch weiter oben. Okay. Finden mer da was? Weil mir brauchen noch Teile für eine Seilrutsche. Da geht's da unten weiter, da geht's noch mal weiter. Oder is da Ende? Na, das is Ende. Ja, dann müssen mer da um. Genau. Ah! Oh! Monkey? Ich bin runter gegangen. Also. Schon wieder da. Schaff da Löcher. Ja, ich hab's gesagt. Ja, ich hab Jump and run! Hui, hui! Oh, da läuft wieder so ein kleines Lama. Da haben Hobby Lamas und der Vogel greift da. Weißt, als ob mir der treffen tät. Natürlich. Das is ein Kung-Fu-Vogel. Planke und Schrott, aber ansonsten is da nix. Alter, überhaupt keine Chance nicht. Chance? Hoppa. Da liegt was. Also zwei Pfeile hat er schon in der Bombe drin. Ah, zwei und zwei is keiner. Was is da? Hallo? Mein Name ist Heinrich. Warum is da schon wieder finster? Gebratenes Geflügel. Oh Gott, das kann man essen. Ich seh nix, da is finster. Im Dunkeln is gut munkeln. Ah, ich möcht einen Vogel. Hast du Schaufel dabei? Nein. Das is gut, auf nehmen Schmutz nicht mit. Wir werden ein paar Mal auf. Kann Honigwaben nicht aufnehmen. Jetzt kommt der blöde Vogel schon wieder. Vogel. Okay. Mio? Lama. Hast du noch Pfeile? Ja. Ja. Ich hab einen. Ja, super. Einen Metallpfeil hab ich noch. Was is denn das? Benötigt ein explosives Pulver. Na, herzlichen Dank aber auch. Aber Notiz. Ja, das is die Hauptsach. Hast du Steine dabei? Okay, das lesen wir noch nicht. Ja, nein, hab ich alle weggeworfen. Was ist der Vogel? Der geht mir fast schon langsam auf den Piss. Wirklich? Ja, wir haben schon vier Pfeile eingejagt. Was war's denn, wenn wir mal heimgehen dann? Das ist ein Haufen Schmutz. Was war denn, wenn wir mal heimgehen dann und Inventar auslagern? Benötigt ein explosives Pulver. Ja, da müssen wir Killerfisch killen. Wo is sie? Ja, genau das moan ich. An so an Kugelfisch. Ja, es kann sein, dass wir nochmal von Caravan nach Town abhauen müssen. Ich hasse diesen Vogel. Ich geh jetzt. Hoppa. Ich geh jetzt schnurstracks zurück zum Floß. Ja, ich schau da noch ein wenig umeinander, ob ich irgendwas find. Aber ich glaub eher nicht. Pilzomelett, ja, das ist gut, da freu ich mich, aber leider, ich kann nichts mehr mitnehmen. Und den Vogel haben wir auch getriggert, seitdem wir oben drin waren. Ja, freilich. Ich spring jetzt einfach um wieder oben. Die beiden Scheißhausbirschen. Scheißhausbirschen? Scheißhausbirschenvogel. Geil. Hey, aber moanst, dass wir da koi Blubfische nicht kriegen, wenn wir da explosives Pulver brauchen? Bestimmt gibt's um die Insel auch mal einen. Also da wir halt versuchen, Blubfische zu finden. Sag ich das richtig? Ja, ich hoff, ich bin in die Richtung gegangen, da wo wir herkommen, weil sonst renn ich jetzt einmal Richtung Stadt? Sonst renn ich jetzt einmal um die ganze Insel um. Ja, ist doch gut. Na super. Ja! Ich glaub, du hast die falsche Richtung eingehauen. Yep. Es gibt keinen Weg zurück! Jetzt dreht er sich Runden. Turn around, baby. Turn around for me. Was das Schlimme ist? Ich bin am Schiff. Ist das dein Scheiß Ernst? Was? Du bist am Schiff? Ja, fast. Was hab ich falsch? Ah, ich seh unser Floß. Ich war gar nicht so weit weg, wie du gemoant. Ich war gar nicht so weit weg, wie du moanst. Ja, unsere zwei Vogelscheuchen geben langsam den Geist auf. Unsere Vogelscheuchen haben den Geist aufgegeben. Wo ist der Fisch? Ich seh ihn nicht. Ah, na, kaut. Gleich wieder reparieren. Reparieren. Oh, das neue Bausystem ist heraus, Leute. Jupp. Es gibt viele, viele bunte Smarties. Oh, leck mich am Arsch. Oh, Alter, was da ist. Nice. Können wir eigentlich forschen? Also, oh, keine Ahnung, hab ich gar nicht nachgeschaut. Nein, können wir nicht. Nix Neues. Heilsalbe, Netzkanister, Rucksack. Heilsalbe. Bei mir auch schon wieder fresh. Geht irgendwo was ab? Schaut nicht Geht irgendwo was ab, ja. Du guter Deutsch. Ja. Wie guter Deutsch. Haben die die Kissen? Oh, Kissen schauen cool aus. Danke. Ja. Na, gut, immer noch in den Geotreibstoff kehrt nach außen. Der Geotreibstoff. 6 zu 13 Biotreibstoff. Geil. Gut. Gut. Hätt ich da gesagt, gut. Holz, ein bisschen was abgesägt, Stein hab ich mitgenommen, Eisen. Ich brauch ein paar Planken. Plastik. Ich brauch ein paar Federn. Holzen. Kupfer? Kupfer? Wo ist denn meine Kupfer? Ja, einiges an Essen. Wie viele Pfeile hab ich denn jetzt? 18. 24, 30. Die Essenskiste ist zu klein, das find ich gut. Jetzt 30 Metallpfeile. Was ist denn das? Okay. So, Honig ist auch wieder platziert. Die Kisten schauen wirklich cool aus. Gell? Ja, die haben da was. Freshes Grafik-Update gekriegt. Definitiv. So. Haben wir da noch viel? Brauchst du noch Pfeile? Ja, nein. Bitteschön. Na ja, Eisenpfeile. Es sind Metallpfeile. Dann wurde ich geworfen. Wo? Da, vor dir. Vor dir auf der Bodi. Dann nimm ich eine Schaufel mit. Ach so. Und ein Netz. Sag ich das richtig? Schaufel und ein Netz, ja. Netz hab ich sogar dabei. Ach so. Soll ich dann meins überhaupt mitnehmen? Ja. Wegen Inventarplatz und so? Schon. Wer hat das Wasser ausgeleert? Ich? Und jetzt hast du wieder angefüllt. Passt schon. Ich krieg schon wieder geschimpft. Na, ist gar nicht wahr. Aber ich brauch wieder Wasser. Aber ich nimm mir einfach Melonen mit, weil scheißegal dann. Ui. Jetzt starten wir wieder durch, oder wie? Alter, ist das schnell gegangen. Warte, ich tu noch unseren Kanister da führen. Sollten wir noch ein paar Vogelscheuchen bauen? Für was? Sin se kaputt? Ja, alle zwei. Ja, da haben wir. An bleiben noch da. Auf einer Seite nimmer. Brauch ich dann für Vogelscheich? Scheich. Oh, da ist schon wieder der Monkey. Nein, eben nicht. Nicht? Okay, dann bau ich. Ja, dann baust du, dann bau ich ja. Braucht man. Eins, zwei. Wie viel magst du denn wieder? Wieder zwei? Mindestens. Ja, zwei. Wenn nicht vier. So, nein, falsche Kist. Die ist da nei. Die ist da nei. So. Ja, von mir aus kann man. Ja, wait a moment. Ich muss den Kasper neu installieren. So, von mir aus können wir. Tschüssi. Ist ja schon wieder fast unter Wasser, die ganze Stadt. Ich säuft ab. Gehen wir wieder gleich nochmal rechts, links da um, weil da waren wir auch noch nicht. Weiß auch nicht. Wo bist denn du? Ja, da Wasser. Ach so. Aber wir sollten da vielleicht so einen Blobfisch auch noch töten. Ja, ich schau grad, ob ich einen find, aber ist ein wenig schwierig. Wenn's wirklich pressiert, müssen wir halt nochmal auf eine andere Insel fahren. Au. Blödhai. Hey, was war denn, wenn ich in die andere Richtung schwimm? Können wir? Treffen wir uns dann auf halber Strecke. Ja, Mann, ich war produktiver. Machen wir so. Weil mir der Hai bis dahin nicht schon erledigt hat. Die Folge nenne ich „Die unendliche Suche“. Ja, mach das. Die unendliche Suche eines Blobfischs. Wahrscheinlich kommt jetzt der Vogel auch noch die ganze Zeit und geht mir auf den Sack. Mit Sicherheit. Ice, Ice Baby. Notiz! Du blöder Hai, du blöder. Blöder Vogel, du blöder. Ist da noch irgendwas? Beans. Da war's Lager. Was liegt da? Also bei mir ist Werkzeug, aber ich kann nichts mitnehmen. Also bei mir ist fast Ebbe. Ebbe? Ja, gleich. Müssen wir wirklich nochmal zurück zu den anderen Inseln? Ja, gleich tot. Ah, das ist gut. Bin nur halber zu mir gekommen. Da ist einer, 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 ja. Schaffst du das? Ich brauch Schwimmflossen, die hab ich nicht dabei. Wo bist du? Auf meiner Seite Nummer fast bis zur Hälfte, wo die einzelnen Inseln haben. Das ist ein Radl. Radler? Das ist ein Radl. Radler? Ein Radl. Ich weiß nicht, ob da Radl ist. Wo fährst du denn hin? Wo bist denn du? Ich bin ja bei den einzelnen Inseln. Ja, ich hol mir grad meine Schwimmflossen. Ich seh ihn. Hast du den Blobfisch gesehen? Mhm. Hast du Schwimmflossen dabei? Ja. Probierst du jetzt? Ja. Dramatische Musik. Dum, dum, dum. Fast. Dum, dum, dum. Hat's jetzt zerrissen? Mhm. Shit. Natürlich keine Waffen nicht dabei gehabt. Das ist natürlich wieder super, Primi. Ja, Mann. Ich denk mir's. Haben da mehrere? Ja. Hi! Ja, zwei explosives Pulver gekriegt. Das ist ja schon mal sehr gut. Also am besten, am einfachen mit Pfeile. Schon. Ja, weil du kannst einen gewissen Sicherheitsabstand einhalten. Leute, wir haben explosives Pulver. Was wir damit tun, sehen wir aber erst in der nächsten Folge. Ach du Scheiße, ist halt schon wieder soweit. Ja, ich hab mir's auch grad gedacht. Ja, Ich hab noch oan. Hast du beide gekillt? Da war nur oan. Okay. Manu, du bist a mari wies. Ja, aber noch oan. Hast du zwo? Nein, nein. Yep. Das is übel perfekt. Dann kenne mer nämlich die obere Raketen da starten und vielleicht noch Fangnetzbau für unsere Viecher. Das kenne mer. Ich hab vier explosives Pulver. Das is perfekt. Was kostet denn so a Fangnetz? Wissen mer net. Keine Ahnung, wart mal. Ich glaub, a explosives Pulver müssen mer erforschen. Ja, das glaub ich auch. Ja, gut. Schauen mer in der nächsten Folge. Genau. Bis dahin wünsche ich euch einen wunderschönen Restmontag. Wir sehen uns nächste Woche wieder. Und bis dahin sag ich Arrivederci, ciao. Tschüssikowski.